Kassezettel. Wissen ihr noch, wo ihr am 23. Februar 1985 gsi sind und was ihr am Nachmittag gemacht habt? Ich weiß es noch, auch wenn ich mich nicht daran erinnern kann. Ich habe nämlich letztens ein Buch aus dem Gestell genommen und dort zwei Zettel als Lesezeichen gefunden. Und die zwei Zettel sind nichts anderes als Kassenzettel. Und darum weiss ich jetzt, dass ich am 23. Februar 1985 am Nachmittag am 19 vor 4 beim Schuler ein Buch gekauft habe für 8 Franken 80. Und anhand vom zweiten Kassenzettel weiss ich, dass mir am gleichen Nachmittag im Restaurant Galanda eine gewisse Gabi einen Kaffee gebracht hat, wo um 22 vor 4 in die Kasse eingetippt gekommen ist. Vermutlich habe ich während dem Kaffeetrinken im neuen Buch gelesen. Es ist schon verrückt, was einem die Elektronik bringt. Ohne die Registrierkasse mit digitalem Hirn hätte ich jetzt ein schwarzes Loch in meinem Bölli, ein Blackout, und ich wär allen Behauptungen ausgeliefert, auch wenn ich noch so unschuldig bin. Jetzt aber weiss ich Bescheid über mich und Sepp ist ja gerade in einer Zeit wie heute besonders wichtig, in einer Zeit, wo jeder auf der Suche nach sich selber ist. Das ist passiert am 5.2.1993.